Ich schrei' ich oder schrei' ich nicht? Und du sagst es mir nicht, aber ich schrei' aber nicht, leck' mich doch am Arsch! Denke, Moment, ist die überhaupt gekommen, wo ich dir in die Fresse haue? Was? Diesmal schlage ich dir in die Fresse auf, lass' ich dich verlassen, du! Diesmal sitze ich in dem Kostüm in deiner scheiß Karre in Holland! Diesmal schlage ich dich zusammen, du! Nee nur, wenn du zu frisch wirst! Euer Gefixer mit eurer Freundschaft, ich möchte dir in den Dreck! Na mach doch deinen Scheiß! Ist ja schlimmer wie ein Gezuchthauswärter, du Arschloch! Du hättest mir bestimmt mal nicht zu fressen, Krieger! Das werden wir erleben! Ich bin nicht der offizielle Kirchen-Jesus! Komm, halt deine Schnauze, damit du hörst, was ich jetzt sage! Und vor allen Dingen komm du jetzt hierher, der so ein großes Maul hat! Kostos war, soviel ich weiß, duldsam! Und wenn ihm einer widersprochen hat, dann hat er versucht, ihn zu überzeugen, hat nicht gesagt, halt deine Schnauze! Nein, er hat nicht gesagt, halt die Schnauze! Er hat eine Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse gehauen! Das hat er gemacht! Du dumme Sau! Du dumme Sau! Du dumme Sau!